Schönen guten Tag, mein Name ist Micha. Ich möchte gern mit euch meine Leidenschaft teilen. Zukünftig werde ich viele Videos hochladen von meiner Feuerwerk-Session und ich freue mich einfach, jetzt mit dabei zu sein. Ich weiß, es gibt schon viele, die das machen, aber umso mehr wir sind, gerade in der schwierigen Zeit, dann müssen wir einfach zusammenhalten. Und ich habe jetzt einfach Bock drauf, das erste Video zu machen. Und zwar ist das ein Unboxing, kann man es ja nicht mehr nennen, aber ein Reste anschauen vom letzten Jahr. Viel ist nicht mehr übrig geblieben, weil ich einfach Bock hatte, alles zu verknallen. Und dann schauen wir dann einfach mal. Ja, ich würde sagen, dann fangen wir auch schon an. Wir haben hier die Sternraketen von Funke. Ein ganz tolles Set, 12, 13 Euro. Und jedes Mal mit Abschussstab dazu. Ganz tolle Raketen. Kann ich jedem nur ans Herz legen. Glaubt man gar nicht, was da rauskommt. So. Dann haben wir hier Bodenwirbel von Vorwerk. Kann man sich vorstellen wie die tollen Bienen von Vego, einfach nur besser. Das ist perfekt zum Warmschießen. Ja, habe ich auch noch einige da davon. Wird es auch bald ein F1 Video geben für euch. So, dann haben wir die Crackling Birds von Explode. Mit Abstand die besten Vögel, die es gibt zurzeit im F2. Kann man nur jedem empfehlen. Ja, als nächstes haben wir die Tornado-Wirbel von Funke. Die fangen an, sich am Boden zu drehen und dann mit einem schrillen Pfeifton steigen die gen Himmel. Gibt es auch verschiedene andere Artikel noch, aber von Funke, die sind einfach am besten. So, als nächstes haben wir die Big Boards von Explode. Auch mit Heron würde ich sagen, die besten Crackling Boards. Dann haben wir Detonation von Pyroland. Kanonenschlag mit Crackling-Wolke, auch richtig geil, muss ich sagen. Kann ich nur jedem ans Herz legen. Dann haben wir eine Packung Moskitos von Leslie. Ein unbedingtes Muss. Eigentlich immer wieder richtig geil. Ja, ein Luftheuler. Ich glaube auch von Explode. Restbestände von D-Böller. Deinen Namen von Pyroland. Ja, perfekt zum Warmschießen. Und dann habe ich noch eine halbe Packung Geoshocks von Leslie. Auch richtig geile Bombenrohre. Mit tollem Bouquet, glaubt man gar nicht, was hier rauskommt. Habe ich gekauft bei Fräsmann letztes Jahr.
Die haben immer ganz tolle Sachen. So Pyros, ich habe nochmal alles aufgebaut für euch. Viel ist nicht mal übrig, aber glaubt mir, es wird viel dazukommen dieses Jahr. Ich habe bei Röder bestellt, bei Feuerwerksvitrine, Pyroland und Pyroweb. Da kommt einiges auf euch zu. Unboxings, Batterien, Raketen. Freue mich auf euch. Bis zum nächsten Mal, eure Pyro Colors.